Specialty Coffee ist der qualitativ hochwertigste Kaffee. In Costa Rica wurde die erste eigene Rösterei und Kaffeeplantage eröffnet. Und 2002 das erste Café in Berlin-Friedrichshain. 20 Jahre später haben sie den Preis für die Rösterei des Jahres gewonnen. Und was das bedeutet, wollen wir uns mit einem der Partner, Gerrit, heute gemeinsam ansehen. Besonders spannend fand ich die Kaffeeplantage in Costa Rica. Wie kam es dazu bei euch? Wenn du Kaffee wirklich verstehen willst, dann musst du im Grunde genommen in Origin, also in die Länder, in denen Kaffee angebaut wird. Und was gibt es für eine bessere Idee, als eine Plantage zu gründen, auf der du dir sehr viele Varietäten von Kaffee holst, die anbaust, schaust, wie sie sich verhält, um die letztendlich dann hier irgendwann zu importieren und zu rösten. Das ist eine gute Idee für Menschen mit ganz viel Geld, das ist eine schlechte Idee für Menschen, die Geld verdienen wollen. Insofern hat sich das dann auch irgendwann wieder ergeben. Ihr wart Option 2? Naja, genau, richtig. Aber man muss sagen, dass das Wissen ist ja nicht weg. Und das macht uns heute aus. Also wir wissen, glaube ich, sehr, sehr gut darüber Bescheid, welche unterschiedlichen Varietäten im Kaffee was können. Wir haben eine schöne Kombination. Wir haben das Café vorne, ihr habt leckeren Lunch, habe ich gesehen, die Rösterei, Tasting Room. Wo befinden wir uns hier jetzt in dem Raum? Das ist eigentlich die Schule. Also im Grunde genommen, wenn wir Gäste haben, die mehr über Kaffee erfahren wollen, also Grundlagen über Kaffee, Latte Art, dann ist das der Raum, an dem wir Menschen, Interessierte an unterschiedlichen Maschinen schulen können. Hier können wir ein bisschen was zeigen über welche Kaffeearten gibt es eigentlich, was ist der Unterschied zwischen einer leichten Röstung, einer sehr dunklen Röstung, Fehlern im Kaffee. Also letztendlich ist das eigentlich der Bereich, in dem wir Wissen vermitteln, sowohl an interessierte Privatkunden, als auch, und das vor allen Dingen, an Kunden von uns aus der Gastronomie. Wir liefern ja an über 300 Cafés in Deutschland, ganz Europa Kaffee, und die kriegen von uns immer Schulungen, damit deren Baristas mit unseren Produkten richtig umgehen können. Zentrale ist Berlin. Was würdest du sagen, ist dem Berliner sein Lieblingskaffee? Was trinkt der Berliner am liebsten? Also ich glaube, Kunden im Specialty interessieren sich für Filter und für Varietäten. Also wenn du Kaffee als Convenience-Produkt betrachtest, was völlig okay ist, dann hast du immer ja Cappuccino oder Latte Macchiato oder eine der Milchmisch-Varianten mit Hafermilch, mit natürlicher Milch. Die meisten Enthusiasten lieben Filterkaffee, weil es eigentlich die feinere Variante ist. Ein bisschen, du hast mehr Wasser auf die gleiche Anzahl von Geschmack, du kannst es also besser schmecken und die testen sich dann durch. Ja? Also irgendwie unterschiedliche Länder, unterschiedliche Anbauweisen, unterschiedliche Varietäten. Das ist vielleicht nicht nur der Berliner, das ist so der Specialty Coffee Nerd. Hier in Berlin, wir verkaufen am meisten Cappuccino. Mhm. Wir haben das Schöne auch hier, ihr röstet selbst. Ja. Dürfen wir ja kurz mal einen Blick reinschauen? Ja, klar. Ihr müsst. Und in der Rösterei hast du im Grunde genommen den sichtbaren Bereich. Die meisten Menschen denken, dass hier unten geröstet wird. Das ist aber nur die Kühlungstrommel. Geröstet wird in der Trommelröstung, also der Kaffee wird reingezogen, da relativ lang, bei relativ niedrigen Temperaturen, irgendwas zwischen 12 und 15 Minuten, zwischen 200 und 270 Grad geröstet, runtergekühlt und dann in die Eimer gefüllt. Da gast er noch ein bisschen aus, und dann sind wir hinter uns, letztendlich gewogen und verpackt zu werden. Und das hier ist, soweit ich weiß, die einzig vertikale Rösterei, weil wir haben nur den Teil nach oben gebaut, der eigentlich kundenrelevant ist, weil wir wollten, dass Menschen sehen, was wir machen. Wir haben aber relativ viel der Infrastruktur in den Keller reingebaut, und das ist auch da, wo der grüne Kaffee ankommt und von wo sozusagen die Reise ins Regal und dann irgendwann in deine Tasse beginnt. Und dann können wir, wenn du mal mitkommst, einmal hier schauen. Das ist also das Produkt, wie es ankommt. Du hast im Grunde genommen ein sehr, sehr homogenes Bild einer grünen Bohne. Keine Fremdstoffe, keine Fehlstoffe. Und das ist das, was geröstet wird. Und was wir machen, ist natürlich, wir arbeiten im absoluten High-End-Segment. Das heißt, wir zahlen den Farmern sehr viel mehr Geld. Weil für uns ist wichtig, dass die Farmer davon leben können, dass die Qualität stimmt. Und damit die Qualität überhaupt stimmen kann, brauchst du mehr Geld, als eine Supermarktbrand in der Lage ist zu zahlen.
Hier haben wir eine ruhigere Location. Vielen Dank für die tollen Einblicke. Es ist sehr, sehr, sehr spannend. Gerrit, Thema Fair Trade. Wie geht ihr da mit den Produzenten um? Was macht ihr vor Ort? Wie erkundigt ihr euch? Reist ihr auch öfters in die Länder? Ja, ununterbrochen. Also wir stehen in dauerndem Kontakt. Wir sind nicht Fairtrade zertifiziert. Was wir machen, ist Direct Trade. Das heißt letztendlich, wir gehen irgendwo hin, in ein Land, Kenia, Costa Rica, Peru, und lernen da Farmer kennen und verhandeln mit denen. Wir verhandeln mit denen Preise, die für die auskömmlich sind und für uns darstellbar sind, sodass wir im Grunde genommen eine vertrauensvolle Zusammenarbeit haben. Und die entwickeln wir über Jahre. Also es gibt Farmen, mit denen arbeiten wir schon seit knapp 20 Jahren zusammen in Costa Rica. Und wenn man dazukommt, dann bleibt man eigentlich auch da. Und das ist, glaube ich, im Sinne des Produkts, aber auch für den Kunden und für den Farmer eine wichtige Grundkomponente, dass letztendlich in der Wertschöpfungskette, wie Kaffee entsteht, keiner substanziell benachteiligt wird und auch die Böden geschont werden, sodass ich hier ein Produkt habe, das dann deutlich teurer ist, das aber ein wirkliches Genussprodukt ist. Ja. Also ihr achtet wirklich auf Nachhaltigkeit? Ja, ja, zwangsläufig. Wie wird sich die Kaffeebranche langfristig entwickeln, was glaubst du? Auch hier in Deutschland ist Kaffee natürlich ein Riesenthema. Ja, schon historisch. Es wird immer sehr günstige Kaffees geben, weil es einfach Menschen gibt, die Kaffee lieben und die nicht so viel Geld haben. Das ist okay. Also da wird man nicht drum herum kommen. Ich glaube, dass Kaffee tendenziell teurer wird, weil auch die Rahmenbedingungen sich ein bisschen verändern. Für das Segment, in dem wir hier unterwegs sind, was ja relativ speziell ist, weil sehr hochqualitativ, auch sehr teuer, wir wachsen sehr stark. Also das sieht man im Grunde genommen eigentlich wie im Fleisch, wie im Käse, wie in vielen handwerklich gemachten Produkten, dass es so ein bisschen auseinanderklafft, dass du nach wie vor einen Markt hast, der vor allen Dingen im Supermarkt passiert. Und dann hast du so einen Spezialitätenmarkt und das sind sehr dynamische Märkte. Also wir wachsen jedes Jahr zweistellig. Gerrit, Online-Verkauf boomt ja bei euch. Ihr legt auch sehr viel Wert drauf. Wie sieht das aus? Kannst du uns mal kurz einen kleinen Überblick geben? Ja, exemplarisch sicher. Also so ein bisschen die Idee dahinter ist, wir versuchen Kaffees zu entwickeln, die passend sind für den Konsumenten. Das heißt, es gibt Kaffees, die sind relativ wenig komplex, relativ einfach zuzubereiten, auch in einem Vollautomaten. Und die haben dann bei uns Namen wie Italo Disco oder Endless Summer. Und von da bewegen wir uns nach oben. Und dann werden die Kaffees immer spezieller. Wenn ich jetzt mal hier schaue, irgendwie hier, das ist zum Beispiel für eine Geisha-Varietät, die dann sehr teuer ist und die auch relativ aufwendig ist in der Zubereitung. Also die Idee, wir wachsen mit den Kunden, solange sie möchten. Und wenn sie sagen, ich habe jetzt genau das Segment gefunden, in dem ich mich wohlfühle, kann ich genau da bleiben. Mhm. Abschlussfrage für unsere Gastro-Kollegen da draußen. Was empfiehlst du Neustartern, einem Gründer, der ein Café aufmachen möchte? Was soll er beachten? Ja, dreimal nachdenken. Dreimal nachdenken? Also was ist wichtig? Also letztendlich Lage. Also am Anfang Lage. Du brauchst sehr, sehr viel Laufkundschaft, weil wenn du das nicht hast und durch Qualität punkten willst, dann musst du finanziell einen langen Atem haben, weil es dauert, egal wie gut du bist, einfach viele, viele Monate, bis du ein Café in einer Nachbarschaft so etabliert hast, dass du einen Stamm von Kunden hast. Und dann, glaube ich, musst du, wenn du ein Café eröffnest, die Bereitschaft haben, selbst hinter der Bar zu stehen. Wir haben das relativ häufig, dass Leute so einen Lebenstraum haben. Die kommen hier rein, die sagen, ich will gerne ein Café eröffnen und ich suche mir dann Leute. Das ist betriebswirtschaftlich sehr, sehr dünnes Eis. Also wenn ich ein Café eröffnen würde heute, dann würde ich in erster Linie auf die Lage achten und dann eben, wie sehr bin ich selber bereit, mich einzubringen und was bin ich selbst bereit zu tun. Gerrit, vielen Dank, dass du mit dabei warst. Gerne. Danke für dein Wissen, was du uns weitergeleitet hast. Schön, dass ihr auch mit dabei wart. Bleibt dran bei unserem Kanal, abonniert ihn und bis bald.